Hallo meine lieben Zuschauer, in diesem Video zeige ich euch ein tolles Sommerprojekt, ein gehäkeltes Sommertop. Es ist einfach zu häkeln und das Muster ist super leicht zu merken. Ich wünsche euch viel Spaß beim Häkeln des Sommertops und lasst uns einfach beginnen. Für dieses Oberteil verwende ich Cotton Soft von der Firma Relane, Lauflinie 50 Gramm, 150 Meter, Häkelnadel habe ich Nummer 4 und wir brauchen für dieses Oberteil, also für Größe 34 habe ich ca. 130 Gramm Wolle gebraucht. Das ist 36, 38, ab 40 schon mal 200 bis 250 Gramm Wolle, je nachdem natürlich auch wie breit und wie lang ihr das Oberteil häkelt. Also ich würde da eher mehr Wolle kaufen, als jetzt hier angegeben habe. Es hängt natürlich auch davon ab, wie ihr häkelt und so weiter. Ich habe das nach meiner Häkelart ausgerechnet. So, wie wird das Teil gehäkelt? Und zwar, so schaut das Vorderteil aus, so schaut das Rückenteil aus. Das ist die Breite, also insgesamt 43 cm breit. In der Länge 30, die Träger hinten sind ungefähr 22 lang. Also hier genau die gleiche Breite. Auf der Seite genauso lang wie hier, also 30 cm. Dann habe ich diese Schrägung ca. 10 cm und die Träger hier sind ca. 12 cm. Also wir häkeln in Runden, wir fangen hier unten an, häkeln beide Teile in Runden und dann teilen wir das Ganze in zwei Teile auf. Einmal das Rückenteil und einmal das Vorderteil. Am Vorderteil häkeln wir dann weiter diese Schrägung und dann die Träger. Also das Rückenteil häkeln wir nur bis dahin, wo wir praktisch in Runden häkeln. Und bei mir ist das Muster, also ich habe hier 10 cm. So lege ich das dran. Moment, ich mache das ein bisschen versetzt, damit man das besser sehen kann. So, ich habe dann 1, 2, 3, 4, 5 Mal die Stäbchen und ein Loch praktisch. So, und in die Höhe habe ich dann 10 cm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 Runden sind es. So, der Maschenanschlag für dieses Oberteil, für die kleinste Größe, habe ich 132 Luftmaschen angeschlagen, plus 3 Wendeluftmaschen. Wenn man sofort die Luftmaschen zur Runde schließt, dann die 3 Wendeluftmaschen weglassen. So, für die Größe 36, 139 Luftmaschen. Die Maschenanzahl sollte da teilbar durch 3 sein. Dann auch entsprechend entweder plus 3 Luftmaschen oder die lässt man weg. Für die Größe 38, 147. Für Größe 40, 156. Für 42, 162. Und für die letzte Größe 171. Also entweder plus oder minus 3 Luftmaschen. So, das sind natürlich ungefähr die Angaben. Das habe ich ausgerechnet nach meiner Art und Weise, wie ich das häkle. Je nachdem natürlich, wie breit ihr das Ganze haben wollt, kann man mehr oder weniger Maschen anschlagen. So, wir schlagen jetzt die Luftmaschen an. Dazu gehe ich mit der Häkelnadel unter den Faden, ziehe diesen hoch, drehe die Nadel einmal komplett um, halte hier unten fest und häkle die erste Luftmasche. Und dann schlage ich weitere Luftmaschen an.
Wir häkeln in Runden, ich schließe aber das Ganze zur Runde erst, wenn ich die erste Reihe gehäkelt habe. Also jetzt mache ich Folgendes: In die 4. Luftmasche häkle ich das erste Stäbchen. Also Umschlag, in die 4. Masche einstechen, Faden holen, die ersten 2 Schlingen durch, die zweiten 2 durch. So, jetzt häkle ich eine Luftmasche. Ich überspringe unten 2 Luftmaschen, in die 3. Luftmasche steche ich ein und häkle 2 Stäbchen. Das erste Stäbchen und das zweite Stäbchen. Eine Luftmasche, unten 2 Maschen überspringen, in die 3. Masche 2 Stäbchen häkeln. Das erste Stäbchen und das zweite Stäbchen. Und so häkeln wir dann weiter. Eine Luftmasche, 2 Maschen überspringen, in die 3. einstechen, 2 Stäbchen häkeln. Und so häkeln wir, bis wir am Ende der Reihe ankommen. So, jetzt bin ich am Ende der Reihe, und zwar wir müssen da 2 Luftmaschen übrig haben. Ich habe jetzt zum Beispiel 3 Luftmaschen, und auf diese Weise, wenn ich die Maschen so anschlage, wie ich das zeige, kann man eine Luftmasche ganz leicht auftrennen. So, jetzt mache ich Folgendes: Jetzt häkle ich 2 Luftmaschen, nehme ich mir die andere Seite und schließe das Ganze zu einer Runde. Hier in die 3. Luftmasche steche ich ein, hole den Faden und ziehe die linke durch die rechte durch. Und hier unten brauchen wir auch diese 2 Luftmaschen, und hier kann man einfach dann vernähen. So, mit dem restlichen Fädchen kann man einfach hier die Reihe dann verbinden. So, jetzt häkeln wir die zweite Runde. Ich beginne mit 4 Luftmaschen und häkle hier in den ersten Bogen, hier wo die eine Luftmasche ist, häkle ich 2 Stäbchen. Das erste Stäbchen und das zweite Stäbchen in den gleichen Bogen. Eine Luftmasche. In den nächsten Bogen wieder 2 Stäbchen. Das erste Stäbchen und das zweite Stäbchen. Eine Luftmasche und so weiter. Und so häkeln wir, bis wir am Ende der Runde ankommen. Immer jeweils eine Luftmasche, 2 Stäbchen in den Bogen. So schaut es aus. So, jetzt bin ich am Ende der Runde. Ich häkle eine Luftmasche und hier in den letzten Bogen häkle ich jetzt ein Stäbchen. Wir haben hier schon 3 Luftmaschen. Und dann hier verbinde ich das Ganze. In die 3. Luftmasche steche ich ein, hole den Faden und ziehe die linke Schlinge durch die rechte Schlinge durch. So schaut es aus. Jetzt beginne ich die nächste Runde mit 3 Luftmaschen und ein Stäbchen in den ersten Bogen. Eine Luftmasche, 2 Stäbchen in den Bogen. Eine Luftmasche, 2 Stäbchen, und so häkeln wir, bis wir am Ende der Runde ankommen. So, jetzt bin ich am Ende der Runde. Ich habe 2 Stäbchen in den letzten Bogen gehäkelt. Jetzt häkle ich eine Luftmasche und schließe das Ganze mit einer Kettmasche. In die 3. Luftmasche steche ich ein, hole den Faden und ziehe die linke durch die rechte Schlinge durch. Und die nächste Reihe beginnen wir wieder mit 4 Luftmaschen, wie die Reihe davor. So 1, 2, 3, 4.
Und in den Bogen häkle ich 2 Stäbchen. Das erste Stäbchen und das zweite Stäbchen. Eine Luftmasche und 2 Stäbchen in den Bogen. Eine Luftmasche, 2 Stäbchen und so häkeln wir, bis wir am Ende der Runde ankommen. So schaut es aus. Jetzt bin ich wieder am Ende der Runde. Ich häkle eine Luftmasche. Hier in den letzten Bogen häkle ich ein Stäbchen. Und jetzt schließe ich das Ganze mit einer Luftmasche. Hier in die dritte Luftmasche steche ich ein, hole den Faden und ziehe die linke durch die rechte durch. So schaut es aus. So, und diese 2 Reihen oder Runden häkeln wir dann im Wechsel. Das heißt, einmal fangen wir mit 4 Luftmaschen an, wie die letzte Runde, und einmal fangen wir mit 3 Luftmaschen an. Das heißt, wieder mit 3 Luftmaschen und einem Stäbchen in den Bogen. Eine Luftmasche und dann häkeln wir alles nach Muster. Und am Ende der Runde häkeln wir dann hier 2 Stäbchen, 2 Luftmaschen und schließen das Ganze mit einer Kettmasche. Und auf diese Weise, also wie gesagt, diese 2 Runden wiederholen sich stets. Häkeln wir das Rumpfteil dann weiter. Ich sage euch gleich, wie viele Runden ich für meine Größe gehäkelt habe. Also ich habe insgesamt hier 26 Runden gehäkelt. Man kann die Länge natürlich individuell anpassen. Das ist die Länge bis zum Armausschnitt. So, wenn wir das Rumpfteil gehäkelt haben, so schaut bei uns das Rückenteil aus und so schaut das Vorderteil aus, teilen wir dieses Teil in 2 Teile auf. Einmal in das Vorderteil und einmal in das Rückenteil. So, ich markiere mir dann praktisch einmal die Mitte auf einer Seite und einmal die Mitte auf der anderen Seite. Und dann machen wir Folgendes. Das Rückenteil häkeln wir dann nicht mehr, sondern wir fangen mit der Schrägung vorne an und häkeln erstmal die Schrägung. Also ich habe hier den Anfang, den Markierer nehme ich mir weg. Und jetzt mache ich Folgendes. Ich beginne mit 3 Luftmaschen und häkle in den ersten Bogen ein Stäbchen. Eine Luftmasche, in den Bogen häkle ich ein Stäbchen und dann das zweite Stäbchen. Eine Luftmasche und 2 Stäbchen in den Bogen. Also wir häkeln jetzt praktisch alles erstmal nach Muster, so wie bis jetzt wir gehäkelt haben. Und wir häkeln das Ganze hier, bis wir auf der anderen Seite ankommen. So, jetzt bin ich bei der zweiten Markierung, also das heißt, das ist dann die Mitte. Und da häkle ich in den letzten Bogen 2 Stäbchen. Das erste Stäbchen und das zweite Stäbchen. Die nächste Reihe beginne ich mit 3 Luftmaschen. Wende das Ganze und häkle in das Stäbchen, also hier haben wir das zweite Stäbchen, da häkle ich ein Stäbchen. Jetzt häkle ich eine Luftmasche. Jetzt mache ich Folgendes, diesen Bogen überspringe ich und häkle hier 2 Stäbchen in den zweiten Bogen. Das erste Stäbchen und das zweite Stäbchen. Also wir haben hier keine Maschen gehäkelt. So, eine Luftmasche. Jetzt häkle ich in jeden Bogen alles nach Muster, jeweils 2 Stäbchen, eine Luftmasche, 2 Stäbchen und so weiter, bis wir auf der anderen Seite ankommen, am Ende der Reihe sind. Häkeln wir einfach alles nach Muster. So, jetzt bin ich am Ende der Reihe. Ich habe hier 2 mal 2 Stäbchen. Ich häkle jetzt eine Luftmasche. Hier diesen Bogen überspringe ich und häkle am Ende der Reihe dann 2 Stäbchen.
Also hier in das Stäbchen ein Stäbchen und hier zwischen den beiden Maschen stiche ich ein und häkle auch ein Stäbchen. So schaut es aus. Also hier häkeln wir keine Maschen. Die nächste Reihe beginne ich mit 3 Luftmaschen. Wende das Ganze und häkle hier am Anfang auch, da häkle ich keine Masche, sondern hier in dieses Stäbchen häkle ich ein Stäbchen. Eine Luftmasche. Diesen Bogen überspringe ich und hier in den zweiten Bogen, also die überspringe ich, hier häkle ich 2 Stäbchen. Das ist dann die Maschenabnahme und da entsteht dann diese Schrägung, die wir jetzt häkeln. Also immer hier diesen ersten Bogen überspringen, den Rest häkeln wir nach Muster, eine Luftmasche, 2 Stäbchen und so weiter, bis wir am Ende der Reihe ankommen. So, jetzt bin ich am Ende der Reihe. Den Bogen lasse ich aus und dann häkle ich hier in diese 2 Maschen jeweils ein Stäbchen. Also hier in das Stäbchen ein Stäbchen und zwischen den beiden Maschen stiche ich ein und häkle auch ein Stäbchen. So, und auf diese Weise häkeln wir dann weiter. Also das heißt, die nächste Reihe beginne ich wieder mit 3 Luftmaschen und häkle hier in das Stäbchen ein Stäbchen. Diesen Bogen überspringe ich und häkle dann hier alles nach Muster. Am Ende der Reihe hier häkle ich 2 Stäbchen, dann eine Luftmasche, den Bogen überspringe ich und hier am Ende der Reihe häkle ich 2 Stäbchen. Und es entsteht die Schrägung, zeige ich euch gleich. Und auf diese Weise habe ich dann 8 Reihen gehäkelt und so schaut es dann aus. Also hier ist diese Schrägung. Und dann häkeln wir mit euch noch die Träger. Also wir fangen hier vorne an, häkeln die Träger und hinten vernähen wir diese einfach. So, für die Träger, ich beginne genauso mit 3 Luftmaschen, wende das Ganze und häkle in das Stäbchen ein Stäbchen. Eine Luftmasche. Jetzt überspringe ich wieder den ersten Bogen und häkle in den nächsten Bogen 2 Stäbchen. Eine Luftmasche und in den nächsten Bogen häkle ich wieder 2 Stäbchen. Das erste Stäbchen und das zweite Stäbchen. So schaut es aus. Die nächste Reihe beginne ich mit 4 Luftmaschen. 1, 2, 3, 4 Luftmaschen, wende das Ganze und häkle jetzt in den Bogen, in den ersten sofort 2 Stäbchen. Eine Luftmasche. In den nächsten Bogen 2 Stäbchen. Eine Luftmasche und hier am Ende der Reihe zwischen den beiden Maschen stiche ich ein und häkle ein Stäbchen. So schaut es aus. Und jetzt häkeln wir die nächste Reihe, 3 Luftmaschen. Ich wende das Ganze und häkle hier sofort am Anfang ein Stäbchen. Eine Luftmasche, jetzt häkle ich in den nächsten Bogen 2 Stäbchen. Eine Luftmasche und hier in den letzten Bogen stiche ich ein und häkle 2 Stäbchen. Das erste und das zweite Stäbchen. So schaut es aus. Also ich wiederhole nochmal, also diese 2 Reihen stets wiederholen. Einmal beginnen wir mit 4 Luftmaschen, einmal mit 3. Jetzt beginne ich wieder mit 4 Luftmaschen, wende das Ganze und häkle in den Bogen 2 Stäbchen.
eine Luftmasche. In den Bogen 2 Stäbchen, eine Luftmasche und hier zwischen Einstichen ein Stäbchen häkeln. Und die nächste Reihe beginne ich mit 3 Luftmaschen, wende das Ganze und hier in den ersten Bogen ein Stäbchen. Eine Luftmasche. In den mittleren Bogen häkle ich 2 Stäbchen. Eine Luftmasche und in den letzten Bogen häkle ich 2 Stäbchen. So, wie gesagt, 2 Reihen wiederholen wir stets. Einmal beginnen wir mit 3 Luftmaschen und einmal mit 4. Also in der Reihe habe ich 3-mal praktisch von diesen 2 Stäbchen. In der Reihe habe ich 2-mal und am Rand habe ich einzelne. Und dann wieder 3, hier in der Mitte 2 und so weiter. So schaut es aus. Also ich habe für meine Größe insgesamt 24 Reihen gehäkelt. Man kann die Linie natürlich individuell anpassen. So schauen diese aus und dann werden die hinten angenäht. Und zwar, ich habe hier zwischen, das ist bei mir das Vorderteil und hier hinten nähen wir die Träger an. Und hier zwischen dem Vorderteil und dem hinteren Träger habe ich jetzt hier 1, 2, 3, 4 Löcher praktisch. Und hier jeweils noch ein Stäbchen auf jede Seite. Man kann es einfach so zusammenlegen. Also schön in der Mitte mittig zusammenlegen. Die Träger aufeinander. Und dann schauen, dass die Träger nicht so weit nach links gehen, sondern mehr oder weniger dann in der Mitte bleiben. Oder auch nicht so weit nach rechts gehen, sondern wenn man die zusammenlegt, dass man die hier so eher gerade annäht. Man kann natürlich ein bisschen nach links oder nach rechts abweichen, aber nicht zu viel nach links und nach rechts. Und ansonsten auch annähen und anprobieren und schauen, wie das Ganze dann ausschaut. Man kann natürlich da auch mehr nach links oder nach rechts gehen. So schaut es dann aus. Genau, und dann nur noch hier ein Stückchen annähen. Ich habe es von der Innenseite, also die rechte Seite lege ich auf die rechte Seite und dann hier einfach annähen. Und dann nur noch Fädchen vernähen und wir sind dann mit dem Oberteil soweit fertig. Danke, dass ihr mit mir mitmacht. Abonniert meinen Kanal, schreibt mir Kommentare, würde mich sehr freuen und bis zum nächsten Mal.